Wie lang dauert des eigentlich, bis der wächst? 28 Tage, Alter. Lange Zeit. Des wird aber lange Zeit. Darf Windel wechseln, net, oder? Ach, des geht ja ziemlich schnell schon. Des geht ja relativ schnell. Gott sei Dank. Und unten leitet Telefon. Bei wem? Beim Karl. Geh mir ohne. Die Valentina Hensler möcht e Verabredung. Vergiss es. Hat er vergessen, Baby. Keine Zeit dafür. Was, Saft trinken? Warum Saft trinken? Warum kein Plasmasaft? Was tut der eigentlich die ganze Zeit? Mit Carla sprechen, ja. Eigentlich möcht ich wieder basteln draußen, also erfinden, aber es geht net. Weil doch Tag is. Sie dort schreiben. Und er kann eigentlich, pass auf, er kann trainieren. Im Moment geht net. Die is da draußen im Garten. Oder die is draußen. Jawohl. Die macht den Garten. Und sie hat schon den vierten Level. Das geht bei der schnell, ja? Schau, was tut der? Katzenwäsche, schön. Er geht nicht duschen, er tut es am Waschbecken raus. Jetzt schreit er. Der Huberto schreit. Hör auf zum Trainieren. Dein Sohn schreit. Braucht e neie Windel. Ja, jetzt, mach. Und schreit er noch länger. Ja, Moment. Hat der Hunger? Keine Hunger. Gut, dann kann er wieder da reinwerfen. Achso, Eis. Der Karl kriegt jetzt Eis. Und zwar ein Eishäschen am Stiel. Jetzt tut der Vampir Eis essen, schön. Wer hupt? Da hupt einer. Wer ist es? Das ist die Fahrgemeinschaft. Schon, gell? Gut. Mike ist nach langer Zeit mal wieder in der Arbeit. Heut tut er trainieren. Achso, natürlich, er mag keine Sonne. Scheiße, gerne. Und was kann der machen? Das ist doch schön. Aufräumen. Was haben wir? 478. Ach so. Die Carla ist fertig mit der bunten Binde. Alter, jetzt geht's aber ab, ha? Geh mal duschen. Mit dem Schreiben eines Buches beginnen. Ach so, die hat noch net genug. Die hat noch net genug. Was ist los? Und die schreibt jetzt ein Drama. Ist die vielleicht aufgestiegen, kann das sein? Net, oder? Da müssen wir noch e bissje was tun, schön. Bissje noch was. Sie müssen 4000 Simoleons verdienen, bis der Lebenswunsch erfüllt ist. Dauert noch. Und er steht rum. Puma-Gefahr, genau. Das nächste Drama. Bestseller. Und der Garten wird langsam, gell? Ja, wird schon langsam. Wir müssen echt mal wieder in den Urlaub fliegen, gell? Mit Mikey, gell? Ich möcht mit Mikey nochmal nach China. Aber diesmal haben wir die Kohle, gell? Diesmal nehmen wir en zwotten mit. Also alle nehmen wir nimmer mit, weil das, glaub ich, wird e Chaos, wenn da alle fünf unterwegs sind. Aber zwei Stück. Halt, pass auf. Ausschimpfen, für mitjaulen. Das geht nicht so weiter. Die Katze hört noch gar nicht zu. Jetzt aber. Gut, kennt sich aus. Jetzt kennt sie sich aus. Mal ein bisschen Zuneigung. Was, die Schattenspielkatze? Die kenn ich doch gar nicht. Wer ist das? Mit unsere Katzen tun wir uns ja relativ wenig beschäftigen, gell? Hab ich festgestellt. Müssen wir ein bisschen mehr haben. Pass auf, machen wir ein bisschen. Er kann sich um die Katzen kümmern, gell? Wenn er drin ist. Er wird zum Tierpfleger. Und der kann ja dann wieder, pass auf, na. Wenn's finster ist, kann er wieder finden. Was war das? Urlaubsgeld für die Jenny. Beschwingt. Von was ist der beschwingt? Und sie hat langsam die Schnauze voll, schön. Die Jenny, jetzt kommt einer. Total dreckert und miad. Mindestens 1000 Simoleons pro Woche. Das kann ich dir net garantieren. Sie hat 17.000. Pass auf, ich glaub, ich tu ihr was Neues gönnen. Die kriegt jetzt Jetsetter, schön. Reduzierte Ausflugs- und Reisekosten. Was kann sie machen? Star des Büros. Kollegen hat's keine. Sie arbeitet daheim. Bessere Belohnung. Eine Stallblase. Da muss nimmer so oft aufs Klo. Das nehmen wir. Schaut mir, was hat der Kollese? 18.000. Ja, der hat zwei Sachen. Star des Büros. Und zwar kriegt der, pass auf, Jetsetter. Denn der fahrt nach China mit. Mikey und Carl in China. Das wird Chaos. Das bedeutet Chaos. Pass auf, ja, genauso. Jetsetter, wo war das? Dann kostet mir das net so viel. Das ist schon mal gut. Die Puma-Gefahr macht Fortschritte. Gut. Und sie bräucht grad noch 36 Simoleons bis zum Aufstieg. Vielleicht baut er jetzt endlich mal die Grubenmaschine. Pass auf, damit ist er nicht. Ein Kind bekommen, ja, warte mal. Das andere ist noch nicht mal groß. Möcht ich schon wieder eins. Die kann gar net genug kriegen. Da hab ich aber gar keinen Platz mehr. Ein weiterer Sim und mir platzt das Haus. Was? Wo ist die Katz? Da draußen ist der Willi. Was hat er gebaut? Eine Grubenmaschine. Grubenmaschine. Platzieren. Was ist das? Oh, schau, was er gebaut hat. Alter. Was tu ich damit? Was ist das für ein Ding? Schön. Bohren. Was ist das? Ein Bohrer, schön. Scheiße. Schau dir das an. Jetzt bohrt der im Garten rum, schön. Wie ein Blöder. Scheiße. Und es gingen Gerüchte um über Mikey. Na gut, nicht das erste Mal. Jetzt bohrt der da ein Loch, schön. Die wird narrisch. Mikey kommt heim. Um Gottes Willen, das hätt ich nicht gedacht. Was tut sie da? Oh, sie ist genervt, schön. Scheiße. Was möcht sie da? Bist du auch genervt? Noch einer. Die ganze Nachbarschaft ist da. Und er hat ein Edelstein, schön. 189. Geil. Wieder was verdient. Ja, Leute, wird nix mehr mit Schlafen. Der Karl macht Gaudi. Bauarbeiter. Was hat der gefunden? Schrottteile. Wo sin die jetzt her? Wollen die alle ausjauen? Weg damit. Wo is denn Hubertus? Er hat Hunger. Hat da jemand Zeit dafür? Er muss ja gefüttert werden. Und die Carla hat den siebten Level erreicht beim Schreiben. Und der Rechner qualmt schun. Scheiße. Kaputt. Wieder mal. Mal gleich mal en Handwerker rufen. Du musst einmal, achso, gibt schon. Gibt ihm schon die Flasche. Und ich glaub, das geht relativ schnell, oder? Liegt da schön. Ist schon voll. Wo bin ich? Wo bin ich? Halt mal statt. Ich erwisch noch net. Baby, muss dich statthalten. Und draußen ist eine Mordsgaudi, schön. Der hält die ganze Nachbarschaft wach, schön. Jeder beschwert sich. Die ganze Nachbarschaft kann nimmer schlafen. Die nächste. Wie heißt die? Die Hera Rubio. Die hat auch genervt. Nach was bohrt die eigentlich? Nach Erdöl oder wie? Was tut sie eigentlich? Katzenjung. So, die Tanner Valentine ist auch da. Verhör mit Fingerspitzengefühl. Gut, mach ma. Mach ma. Die halbe Nachbarschaft ist bei uns versammelt. Weil der Kerl bohrt wie nochmal was. 12 und 20 Uhr. Gut. Dauert noch. Sei Bub ist auch genervt. Pizza bestellen. Hat Zeit dafür. Na, Freunde, wird nix mit Schlafen. Und sie macht Sport, schön. Die Carla macht Sport. Das erste Mal. Aber sie kann eigentlich mal essen und schlafen gehen. Nein, schlafen kann sie net gehen. So, da draußen ist immer noch Mordsstimmung. Er steht vor der Mülltonne. Ist er fertig, oder wie? Was tut er? Ja, Carl, wo rennst du hin? Schön. Was treibt der da? Er geht jagen. Jetzt schimpft es noch dafür, oder wie? Herr Chef, du brauchst doch heimgehen. Du rennst da draußen rum. Aber scheinbar ist er noch nicht fertig mit Bohren, gell? Hätte mal Pause legen. Sie müssen dringend schlafen. Geh doch mal schlafen, jetzt geht's grad. Mach doch grad keine Gaudi. Er muss auch schlafen. Sie genauso. Alle sind müde. Wobei, sie kann nimmer schlofe. Sie trinkt grad Kaffee. Was meckerst du? Du mir das sagen. Die kaputt, oder wie? Na. Ich hätt schon gemeint. Aber die kann upgraden, schön. Hab ich grad gesehen. Upgrade. Leise laufen. Pass auf, duschen. Und dann kann er da mal rumbasteln. Die müssen eigentlich mal wieder e kleine Pause machen, gell? So zwischendrin. Hab ich wieder e Zeit lang aufgenommen. Und das, glaub ich, mach ich jetzt auch, gell? Das mach ich jetzt, weil alle schlofen. Außer sie. Aber sie kann nicht schlofe, weil sie Kaffee getrunken hat. Aber trotzdem.